So, hallihallo, hallöle. Heute machen wir mal den Survival Martin. Stellt euch vor, folgendes Szenario. Ihr stürzt ab mit dem Flugzeug und merkt, ich bin ganz alleine und habe nichts außer das, was ich in meinen Taschen habe. Jetzt habe ich folgende Situation. Ich muss schauen, mit den Sachen, die ich habe, was kann ich damit machen? Einer der wichtigsten Punkte, ich muss ein Feuer machen, damit ich nicht erfriere, damit ich mir was zu essen machen kann und damit es hell ist. Und damit ich die Wölfe auch verjagen kann, falls welche kommen. So, dementsprechend schauen wir jetzt mal, welcher Ort ist dafür am besten. Kommt mit! Okay, also, als erstes, wir checken unsere Taschen. Was haben wir bei uns? Das, was jeder normale Mensch mit sich nimmt. Eine Dose noch zur Verfügung. Wir haben eine Duracell. Ein Messer. Sorry, Schatz. Ich habe dein Schminktäschchen mitgenommen. Was haben wir in der anderen Tasche? Noch mehr Batterien. Wir brauchen Survival-Krams. Wir haben natürlich immer mit dabei einmal Conva 7. Das ultimative Survival-Essen. Hier haben wir noch was. Was ist das? Kaugummis. Immer für den Fall, wenn man frischen Atem braucht. So, und genau damit startet jetzt der Survival Martin, Hurricane Martin Hurricanes Selbstversuch. Also es heißt, man kann mit einer Batterie und dem Papier von einem Kaugummi ein Feuer entzünden. Und genau das wollen wir jetzt ausprobieren. Ich meine, ich bin ja gerade mit dem Flugzeug abgestürzt. Ja, also das ist gegen die Schmerzen. Jetzt haben wir ein Bier getrunken, haben Mundgeruch dadurch und deswegen müssen wir jetzt einen Kaugummi öffnen. Ja, also so macht das Survival eigentlich schon fast wieder Spaß. So, jetzt machen wir unseren Tisch ein bisschen sauber. Nun heißt es, man muss dieses Silberpapier, Aluminiumpapier, von der einen Seite Aluminium, von der anderen Seite normales Papier beschichtet, an den Pluspol und an den Minuspol halten und dann sollte sich ein Feuer entzünden. Ich versuche mal, ob ich hier ein bisschen näher rankomme. So, dann könnt ihr das direkt sehen. Jetzt haben wir Minus, dann haben wir Plus und es passiert gar nichts. Es wird warm, leicht warm. Also, das war schon mal nichts. So, ich habe jetzt noch einmal nachgeschaut im Internet. Und zwar lag der Fehler daran, dass dieses Papier in der Mitte schmaler sein muss, damit der ganze Strom, der von Plus und Minus jetzt hier reinstrahlt, sich hier bündelt. Und durch dieses Bündeln erzeugen die ganzen Elektronen Hitze. Und die Hitze führt dazu, dass es brennt. Und dann soll ein kleines Feuerchen entstehen. So, das probieren wir das Ganze nochmal aus mit meiner professionellen riesigen Schere. Ja, das Papier müssen wir schön in die Tasche stecken, damit wir hier in der Umwelt nichts verschmutzen. So, zweiter Versuch. Wir packen an die eine Seite, an die andere Seite und es passiert noch immer nichts. Gar nichts. Ob das so sein soll? Warum denn nicht? So, was ich jetzt vielleicht noch mal probieren kann. Eine der anderen Batterien. Vielleicht hat die einen Schaden. Dann das gleiche. Immer unten Minus. Dann noch Plus. Das Ganze soll ja einen Kurzschluss verursachen und dadurch soll dann das Ganze anfangen zu brennen. Au! Also auf jeden Fall wird es heiß, aber nicht in der Mitte, wo es sich bündelt, sondern an meinem Finger. Vielleicht muss man den harten Weg wählen. So, ich gehe jetzt hin und nehme einfach mal 2 Batterien mit Full Power und hau das einfach auf das Papier. Das ist gesellig.
Das wird knallen. And I ain't stopping. No, I ain't stopping. Homie, regardless. And I ain't stopping. No, I ain't stopping. I'm just getting started. Let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me. I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is cracking. Now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade. I can blow your mind like JFK. I do what I want. You ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. So, jetzt das kleine Fazit von mir. Kann man mit einem Kaugummipapier und einer Batterie ein Feuer machen? Also ich habe festgestellt, dass ich denke mal, je nach Batterie, welche man kauft, gute Marke, schlechte Marke, viel Power, die muss auf jeden Fall voll sein. Dann fängt es ein bisschen an zu dampfen. Wenn man 2 nimmt, fängt es ein bisschen stärker an zu dampfen, schon ein bisschen krasser möglich. Aber so 100%ig sagen, das ist die Lösung, würde ich jetzt sagen, nein. Aber na gut, in einem Survival-Versuch, wenn man keine andere Möglichkeit hat, dann ist das wieder okay. Dann sollte man es halt einfach ausprobieren. Ne? Naja, ich bedanke mich fürs Zuschauen. War eine kurze Folge. Lasst mir bitte ein Abo da. Ein Like wäre auch geil. Oder einen Kommentar, wie ihr das Ganze anstellt. Habe ich was falsch gemacht? Hätte ich es irgendwie anders machen sollen? Und ansonsten sage ich Tschüss, bis zum nächsten Mal.